أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wird über die Expeditionen, die in der Ära von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu gegen die Aufständigen stattgefunden haben, berichtet. Diesbezüglich wird über die 11. Expedition berichtet. Diese wurde von Muhajir bin Abu Umayya gegen die Aufständigen von Jemen geführt. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu übergab eine Fahne Hazrat Muhajir bin Abu Umayya und gab ihm die Anweisung, dass er gegen die Streitkraft von Aswad Ansi antreten soll. Ferner soll er Abna unterstützen, welche von Ghaz bin Makshu und anderen Bewohnern von Jemen angefeindet wurden. In Jemen gab es zur damaligen Zeit zwei wichtige Gesellschaftsschichten. Zum einen die eigentlichen Bewohner, die zur Familie der Sawar und Himar gehörten. Zum anderen gab es persischstämmige, die als Abna bezeichnet wurden. Diese waren zu der Zeit die mächtigste Minderheit. Für eine lange Zeit war der Regierende von Jemen dem Kaiser von Persien, Chosrau, unterstellt. Daher waren viele Amtsträger der Regierung jene, die den Abna angehörten. Es steht geschrieben, dass Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu Hazrat Muhajir den Befehl erteilte, dass nachdem diese Expedition abgeschlossen ist, nach Hazarmaut weitergezogen werden soll, um gegen den Stamm Kinder zu kämpfen. Hazarmaut ist im Osten Jemens ein großes Gebiet und besteht aus Dutzenden Ortschaften. Zwischen Hazarmaut und Sanaa besteht eine Entfernung von 216 Meilen. Kinder ist der Name eines Stammes aus Jemen. Über Hazrat Muhajir heißt es, sein Vater war Muhajir bin Abu Umayya bin Mughira bin Abdullah. Hazrat Muhajir bin Abu Umayya war der Bruder von al-Mu'minin Hazrat Salama radiallahu anhu. Er hat an der Schlacht von Badr an der Seite der Götzendiener gekämpft. An diesem Tag sind zwei seiner Brüder Hisham und Masud getötet worden. Sein richtiger Name war Walid, welchen der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, geändert hat. Es wird in einer Überlieferung berichtet, dass Muhajir nicht zur Schlacht von Tabuk gegangen ist. Als der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, von dieser Schlacht zurückkehrte, war der heilige Prophet unzufrieden mit ihm. An einem Tag wusch Hazrat Salama radiallahu anhu die Haare des heiligen Propheten und sagte dabei: Wie kann eine Sache für mich nutzbringend sein, wenn Sie unzufrieden gegenüber meinem Bruder sind? Als Hazrat Salama bei dem heiligen Propheten Zeichen von Milde sah, gab sie ihrer Bediensteten ein Handzeichen und so rief Muhajir herbei. Muhajir gab dabei immer wieder seine Gründe an, bis der heilige Prophet seine Entschuldigung und seine Gründe akzeptierte. Des Weiteren hat er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, zum Zuständigen
für Kinder bestimmt. Muhar erkrankte jedoch und konnte nicht dorthin gehen, sodass er Ziyad schrieb, dass er für ihn die Arbeit erledigen soll. Als er wieder zu Kräften kam und geheilt war, hat Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu ihn zum Gouverneur über das Gebiet von Najran bis zu den Enden von Jemen bestimmt. Ebenfalls hat er ihn angewiesen zu kämpfen. Sihak bin Farus sagt, dass zuallererst in der Zeit des heiligen Propheten in Jemen die Menschen abtrünnig wurden. Der Stifter dieser Unruhe war Dhul Khimar Abhala bin Ka'b, der mit dem Namen Aswad Ansi Bekanntheit erlangte. Aswad Ansi war das Oberhaupt eines Stammes in Jemen namens Ans. Aufgrund seiner dunklen Hautfarbe wurde er Aswad bezeichnet. In einer anderen Überlieferung wird sein Name statt Abhala bin Ka'b als Ayhala bin Ka'b bin Auf Ansi berichtet. Der Beiname von Aswad Ansi war Dhul Khimar, da er stets mit einem Tuch umhüllt war. Gemäß einer anderen Meinung ist sein Beiname als Dhul Khumar zu verstehen, also jener, der sich stets in einem betrunkenen Zustand befindet. In weiteren Überlieferungen steht geschrieben, dass sein Titel Dhul Khimar ist. Als Grund hierfür wird genannt, dass Aswad einen trainierten Esel besaß. Wenn ihm gesagt wurde, dass er sich von seinem Besitzer niederknien soll, aufstehen soll, hinsetzen soll oder hinstellen soll, so tat er dies. Einige vermuten, dass er deshalb Dhul Khimar genannt wurde, weil er selbst sagte, derjenige, der auf mich sichtbar wird, reitet auf einem Kamel. Es steht geschrieben, dass Aswad für sich den Titel Rahmanul Yaman festlegte, so wie zuvor Musalma für sich den Titel Rahmanul Yamama festlegte. Er behauptete, Offenbarung zu erhalten und über den Plan des Feindes im Voraus Kenntnis zu besitzen. Aswad war ein Zauberkünstler und zeigte den Menschen verrückte Kunstgriffe. Gemäß einer Überlieferung von Bukhari wurde der heilige Prophet im Traum schon im Voraus in Kenntnis gesetzt, dass 2 falsche Prophetenansprüche sich ergeben werden. Hazrat Abu Huraira berichtet, dass der heilige Prophet sagte, während ich schlief, wurden mir im Traum die Schätze des Bodens gegeben. Als mir 2 Armreifen aus Gold auf meine Hände gelegt wurden, fühlte ich mich unwohl. Daraufhin offenbarte mir Allah, dass ich auf sie pusten soll. Als ich auf sie pustete, verschwanden sie. Ich erörterte damit 2 Lügner, in deren Mitte ich mich befinde. Aus Sana Aswad Ansi und aus Yamamha Musalma Kazab. In einer weiteren Überlieferung in Bukhari steht geschrieben, Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu berichtet, dass mir der Traum des heiligen Propheten erzählt wurde. Er, Friede und Segen Allah seien auf ihm, sagte, während ich schlief, wurde mir gezeigt, dass 2 Armreifen aus Gold auf meinen Händen gelegt wurden, woraufhin ich angespannt war. Ich mochte dies nicht. Als mir gesagt wurde, pustete ich auf sie darauf und beide verschwanden. Es wurde von Allah gesagt, ich deutete davon, dass es 2 Lügner geben wird, die gegen mich hervorkommen werden. Der Überlieferer Ubaidullah sagt, einer von beiden war Ansi, den Feroz in Jemen tötete, und der andere war Musalma Kazab. Als der heilige Prophet dem iranischen König einen Brief als Einladung sandte, erzürnte dieser und gab seinem Untergeordneten Jeman Besan, einige nennen ihn auch Besan, den Befehl, dass er mit dem Kopf des heiligen Propheten an seinem Schwert erscheinen soll. Basan sandte 2 Männer zum heiligen Propheten, aber er, Friede und Segen Allah seien auf ihm, sagte, mein Allah hat mir mitgeteilt, dass der Sohn deines Königs, Shirawa, ihn umgebracht hat. Nun sitzt er selbst auf dem Thron. Zudem lud er,
Friede und Segen Allahs seien auf ihm, Basan zum Islam ein und sagte, wenn er den Islam annimmt, so wird er zum Gouverneur von Jemen gekürt. Die beiden Personen hörten dies und gingen zurück. Sie berichteten Basan über das Geschehen und zugleich erhielt Basan die Botschaft, dass es tatsächlich passiert ist, dass der Sohn von Chosrau, Shirawa, seinen Vater getötet hat und sich nun selbst zum König gekürt hat. Als Basan sah, wie dieses Gesagte vom heiligen Propheten in Erfüllung geht, nahm er die Einladung zum Islam an und der heilige Prophet kürte ihn zum Gouverneur von Jemen. Über den Brief und die Einladung zum Islam bezüglich dem, was Chosrau sagte, schreibt Hazrat Muslim Maud Raziyallahu anhu: Abdullah bin Husafa berichtet, als ich das Anwesen von König Chosrau erreichte, fragte ich, ob ich eintreten darf. Dies wurde mir erlaubt. Als ich dem König den Brief des Propheten gab, forderte er seinen Übersetzer auf, den Brief vorzulesen. Als der Übersetzer den Brief vorgelesen hatte, zerriss Chosrau den Brief aus Wut. Als Abdullah bin Husafa dieses Ereignis dem Propheten berichtete, sagte der Prophet: Das, was Chosrau mit unserem Brief gemacht hat, wird Gott auch mit seinem Königtum tun. Chosraus Zorn hatte den Grund, dass die arabischen Juden jene Juden gegen den Propheten beeinflussten, die aus dem römischen Reich geflohen waren und bei Chosrau Zuflucht fanden und sehr nahe zu ihm standen, um ihn gegen das römische Reich zu hetzen. Das, was die Juden über den Propheten zu beklagen hatten, hatte sich laut Chosrau durch diesen Brief bestätigt. Er ging davon aus, dass der Prophet ein Auge auf sein Königtum habe. Deshalb hat Chosrau im Anschluss seinem Gouverneur in Jemen geschrieben, dass ein Mann aus den Quraysh den Anspruch erhoben hat, ein Prophet zu sein und sich immer weiter steigert. Schicke sofort 2 Männer los, die ihn festnehmen und zu mir bringen. Basan, der damals der chosrauische Gouverneur in Jemen war, schickte einen Offizier und einen weiteren Mann zum Propheten. Des Weiteren gab er ihnen einen Brief mit für den Propheten, in dem stand, dass er nach Erhalt des Briefes sofort in das Anwesen von Chosrau erscheinen soll. Der Offizier ging zuerst nach Mekka. Als er in der Nähe von Taif ankam, erfuhr er, dass der Prophet in Medina lebt. So ging er nach Medina. Als er in Medina ankam, sagte er dem Propheten, dass Chosrau, der Gouverneur Basan aus Jemen, angewiesen hat, sie festzunehmen und zu ihm zu bringen. Wenn du dies ablehnst, wird er dich, dein Volk vernichten und dein Land vernichten. Komm deshalb lieber mit. Der heilige Prophet antwortete: In Ordnung, treff mich morgen wieder. In der Nacht betete der Prophet und Allah offenbarte ihm, dass er als Strafe für die Ehrverletzung von Chosrau seinen Sohn die Herrschaft übertragen hat und sein Sohn ihn im gleichen Jahr, also am 10. Jamadul al-Ula, an einem Montag ermorden wird. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Allah sagte, dass sein Sohn ihn in der heutigen Nacht ermordet hat. Es könnte sein, dass jene Nacht die Nacht von 10. Jamadul al-Ula war. Am Morgen rief der Prophet die beiden und berichtete ihnen über diese Prophezeiung. Dann schrieb er einen Brief an Basan, dass Allah mir offenbart hat, dass Chosrau an jenem Monat und Tag ermordet wird. Als Basan den Brief erhielt, sagte er, falls er ein wahrer Prophet ist, wird dies sicherlich geschehen. Denn sonst ist ihm und seinem Volk kein Frieden garantiert. Nach kurzer Zeit machte ein iranisches Schiff am Hafen von Jemen Halt. Ein Mann gab dem Gouverneur einen Brief des iranischen Königs. Als er den Stempel darauf sah, sagte der Gouverneur, dass der Prophet
aus Medina die Wahrheit gesagt hat. Das iranische Königtum wurde übertragen. Denn auf dem Brief war ein neuer Stempel. Als er den Brief öffnete, befand sich genau das im Brief. Und zwar, dieser Brief wird vom iranischen König Sirawa an den Gouverneur von Jemen geschrieben. Ich habe meinen Vater, den ehemaligen König, getötet, weil er die Tür des Blutbads in unserem Land geöffnet hat. Er tötete die Angesehenen in unserem Land und übte Tyrannei auf die Bevölkerung aus. Wenn du diesen Brief erhältst, hole von all deinen Offizierungen die Zustimmung meiner Gehorsamkeit ein. Den Befehl, den mein Vater bezüglich der Festnahme eines arabischen Propheten angeordnet hat, wird hiermit ungültig erklärt. Basan und seine Angehörigen waren so sehr von diesem Brief beeindruckt, dass sie nicht nur sofort den Islam annahmen, sondern auch den Propheten über seine Annahme in Kenntnis setzten. In Dipati Tafsirul Quran hat Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu anhu diese Einzelheiten aufgeschrieben. Als Basan nun gestorben war, hat der heilige Prophet danach seine Umara als Zuständige über die verschiedenen Orte von Jemen festgesetzt. Und Muaz bin Jabal war über alle jene Orte von Hazarmaut ein Muallim, und so bereiste er alle diese Orte. Aswad, welcher ein Priester war und im südlichen Teil von Jemen gelebt hat, hat aufgrund der Zauberei und aufgrund des Sprechens in Reimen sehr schnell die Aufmerksamkeit der Menschen zu sich gezogen und erhob auch den Anspruch, ein Prophet zu sein. Er sagte zu den Leuten, dass zu ihm ein Engel kommt, der die Sachen aller Leute ihm mitteilt und er ihm auch die Vorhaben der Feinde nennt und auch verschiedene Geheimnisse, woraufhin eine große Anzahl von einfachen und unbelehrten Menschen sich um ihn versammelt hatten. So rief Aswad Ansi heraus, dass Jemen nur den Jemeniten gehört. Die Bewohner von Jemen waren von diesem nationalen Slogan sehr angetan. Solche Slogans sind sehr alt und in der Welt weithin verbreitet, und die Unruhe in der Welt ist auch heute aufgrund dieser Tatsache erkennbar. Nun, weil in Jemen der Islam noch nicht ganz in den Menschen aufgenommen wurde, deshalb haben die Menschen, um sich von den fremden Mächten zu befreien, dem nationalen Ruf von Aswad Folge geleistet und schlossen sich ihm an. Als diese gefährliche Nachricht nach Medina gelangte, hatte der heilige Prophet, um die Gefallen von Muta zu rächen und um die Angriffe vom Norden her aufzuhalten, begonnen, Vorbereitungen zu treffen. Und war mit den Vorbereitungen vom Heer von Usama beschäftigt. Er hat eine Nachricht an die Könige von Jemen geschickt, dass diese selbst den Kampf mit Aswad weiterführen sollen. Und sobald die Armee von Usama siegt und zurückkehrt, so wird er nach Jemen entsandt werden. In der Armee von Aswad Ansi waren 700 Reiter. Er hat eine große Armee aufgestellt. Und die Kamelreiter waren darüber hinaus. Später wurde sein Einfluss noch stärker. Im Stamme Muzhij war sein Vertreter Amr bin Mahdi Karib. Amr bin Karib war ein berühmter Reiter, Dichter und Redner aus Jemen. Seine Kunya war Abu Saur. Im 10. Jahr nach der Hijra hat er mit seinem Stamm und der Delegation von Sabit in der Anwesenheit des heiligen Propheten den Islam angenommen. Dann nach dem Tod des heiligen Propheten wurde er abtrünnig. Aber später ist er zur Wahrheit zurückgekehrt, und im Krieg von Qadsiya hat er besondere Aufgaben bewältigt. Und in den letzten Tagen des Khilafat hat Hazrat Umar Radhiyallahu anhu von Hazrat Umar Radhiyallahu anhu ist er verstorben. So steht geschrieben, dass Aswad Ansi zuerst die Bewohner von Najran angegriffen hat, Hazrat Amr bin Hams und Hazrat Khalid bin Said von dort vertrieben. Danach hat er Sanaa belagert. Dort hat Hazrat Shar bin Basan ihn bekämpft, aber er wurde getötet. Hazrat Muaz bin Jabal war in diesen Tagen in Sanaa. Indes, aufgrund dieser Situation ging er nach Marib zu Hazrat Abu Musa
und von hier gingen beide nach Hadramaut. So kam Aswad Ansi über den gesamten Ort von Jemen zum Besitzer. Aswad Ansi hat nach dem Tod von Hazrat Shahr bin Basan seine Frau zur Heirat gezwungen. Ihr Name war Marzubana oder auch nach einigen anderen Büchern Azad. In diesem Moment gelangte der Brief des heiligen Propheten nach Jemen, worin er befohlen hatte, gegen Aswad Ansi zu kämpfen. Also ist Hazrat Muaz bin Jabal für diese Absicht aufgestanden und dadurch sind die Herzen der Muslime gefestigt worden. Jishnas Delmi sagt, dass Amr bin Johannes den Brief des heiligen Propheten zu uns gebracht hat. Der Name von Jisnam Delmi ist auch an einigen Stellen als Joshaich Delmi aufgeführt. So war er von jenen Menschen, welche der heilige Prophet einen Brief für die Tötung von Aswad Ansi nach Jemen geschickt hatte. Und er hat gemeinsam mit Feroz und Dasove ihn getötet. Der Name von Babr bin Johannes wird auch als Babra bin Johannes erwähnt. Er war von den Kindern Jemens. Er gab sich im 10. Jahr nach Hijra zum heiligen Propheten. Er begab sich im 10. Jahr nach Hijra zum heiligen Propheten und nahm den Islam an. Er berichtet, dass der heilige Prophet ihnen in dem Brief geboten hatte, dass sie sich an ihren Glauben halten sollen und gegen Aswad strategisch und taktisch kämpfen sollen. Sie sollen die Botschaft des heiligen Propheten auch an diejenigen überbringen, die derzeit auf den Islam fest gegründet sind und für die Unterstützung des Glaubens bereitstehen. Wir gehorchten, aber erkannten auch, dass es sehr mühselig war, gegen Aswad zu gewinnen. Jishnas Delmi berichtet, wir erfuhren eine Sache, dass sich Aswad Ansi und Ghaz bin Abd Yarus etwas verstritten hatten, beziehungsweise Meinungsverschiedenheiten hatten. Wir überlegten uns, dass Ghaz um sein Leben bangen muss. Es gibt verschiedene Ansichten zum Namen und der Herkunft von Ghaz bin Abd Yarus. Laut einer Überlieferung hieß er Hubaira bin Abd Yarus und auch Abd Yarus bin Hubaira sei erwähnt worden. Jedenfalls sagte Abu Musa, dass Ghaz bin Abd Yarus bin Makshush, einer Aussage zufolge war er kein Gefährte, wobei einer anderen Aussage zufolge er die Ehre hatte, den heiligen Propheten getroffen zu haben und von ihm Aussagen überliefert zu haben. Er war unter denen, die Aswad Ansi töteten. Er war der Neffe von Amr bin Ma'di Karib. Er war unter denen, die in Jemen abtrünnig wurden, wobei er später wieder den Islam annahm. Beim Sieg über Irak und Qadsiya wird sein Name sehr hervorgehoben. Er war an der Schlacht von Nahwand beteiligt und starb in der Schlacht von Siffin an der Seite von Ali. Jisnat Delmi sagt, wir luden Ghaz zum Islam ein und übermittelten ihm die Botschaft des Propheten. Ihm schien es so, als würden wir vom Himmel hinabgestiegen sein. Aus diesem Grund stimmte er sofort zu. Auf gleicher Weise kontaktierten wir auch andere Menschen schriftlich. Verschiedene Stammesoberhäupter standen bereit, gegen Aswad anzutreten. Sie versprachen uns ihre Unterstützung durch Briefe. Wir schrieben ihnen als Antwort, bis wir uns nicht vollends entschieden haben und ihnen schreiben, sollen sie sich von ihrer Position nicht rühren, denn durch den Eingang der Botschaft des Propheten war es unentbehrlich geworden, gegen Aswad vorzugehen. Genauso schrieb der heilige Prophet alle Bewohner Najirans bezüglich Aswad. Sie stimmten ihm zu. Als die Nachricht Aswad erreichte, sah er seinen Untergang kommen. Jisnas Delmi sagt, mir kam eine Taktik in den Sinn. Ich ging zur Frau von Aswad namens Asad, die Witwe von Shahr bin Basan war. Und Aswad hatte sie geheiratet, nachdem er Shahr bin Basan getötet hatte. Ich erinnerte sie an die Ermordung ihres vorherigen Ehemannes Shahr bin Basan durch Aswad, die Ermordung weiterer Mitglieder ihrer Familie, die Schmach, die die Familie heimsuchte und die Folter. Ich rief sie auf, mit mir gegen Aswad vorzugehen. Sie stimmte sehr wohlwollend zu. Sie sagt, bei Gott, ich erachte Aswad unter allen Geschöpfen Gottes am verachtungswürdigsten.
Er berücksichtigt kein Recht Gottes, weder hält er sich von Sachen fern, die Allah verboten hat. Benachrichtige mich, sobald du bereit bist. Ich werde in diesem Zusammenhang auch planen. Letztendlich wurde Aswad Ansi in einer Nacht nach einem ausgefeilten Plan und der Unterstützung dieser Ehefrau von ihm getötet, nachdem man in seinem Palast eingedrungen war. Als der Morgen anbrach, wurde auf der Mauer der Burg stehend mit einem ausgezeichneten Zeichen verkündet: Der abtrünnige Rebell Aswad hat sein Schicksal erreicht. Muslime und Ungläubige versammelten sich um die Burg herum. Dann wurde der morgendliche Gebetsruf ausgerufen und gesagt: Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Das heißt, ich bezeuge, dass Mohammed sein Gesandter ist. Aswad Ansi ist ein Lügner. Als nächster wurde sein Schädel vor diesem Menschen geworfen. So wurde dieser Rebellion nach einer Dauer von 3 Monaten und einer anderen Aussage zufolge nach 4 Monaten nach ihrem Ausbruch wieder eingedämmt. Alle Gouverneure und Umara beschäftigten sich wie gehabt in ihren Gebieten. Hazrat Muaz bin Jabal leitete die Gebete dieser Menschen. Als die Kunde über den Mord von Aswad Ansi, die Niederlage seines Heeres und das Ende seiner Zwietracht dem Propheten entsandt wurde, verstarb er bereits davor. Es wird auch überliefert, dass Allah der Erhabene ihm die Kunde über den Mord von Aswad Ansi in derselben Nacht mittels Offenbarung brachte, in der er ermordet wurde. So teilte er, Friede und Segen Allahs seien auf ihm, dies am nächsten Morgen den Gefährten mit und teilte auch mit, dass Feroz ihn ermordet hat. Die erste frohe Kunde, die Hazrat Abu Bakr Raziyat anhu nach seiner Ernennung zum Khalifen erhielt, war die Ermordung von Aswad Ansi. Der heilige Prophet verstarb am Morgen nach der Nacht, in der er die Kunde von der Ermordung Aswad Ansis erhielt. Und gemäß einer Überlieferung fand gerade das Begräbnis des heiligen Propheten statt, als der Vermittler der Botschaft von Aswad Ansis Ermordung nach Medina kam. Und in einer Überlieferung heißt es, dass die Kunde über die Ermordung Aswad Ansis 10 bis 12 Tage nach dem Ableben des heiligen Propheten Medina erreichte, als Hazrat Abu Bakr bereits zum Khalifen ernannt wurde. Es gibt verschiedene Überlieferungen darüber, wie dem auch sei. Es ist die Rede von den Tagen 8 bis 10 Tage vorher oder danach. Nach der Ermordung Aswads wurde in Sanaa wie zuvor die Regierung der Muslime etabliert. Doch in Jemen erwachte erneut die Rebellion. Als die Nachrichten des Ablebens des heiligen Propheten sich in Jemen verbreitete, verschlechterten sich die gerade sich bessernden Umstände erneut. Qais bin Abd Yarus, welcher mit Feroz und Dasoweh zum Rebellen wurde und welcher mit Hilfe von ihnen Aswad ermordete, wandte sich wieder von der Treue zum Islam ab. Er war ein begabter und entschlossener Mann, gefüllt von stämmlicher Reizbarkeit. Die Dominanz der Perser in Jemen ärgerte ihn stets. Nach dessen Ende wollte er die Freunde von Abna und dessen soziale und wirtschaftliche Überlegenheit ruinieren. Er war von vornherein ein erfolgreicher militärischer Führer. Er machte Intrigen gegen die militärischen Führer von Aswad und plante, Abna vom Land zu vertreiben. Er vermasselte seine Beziehungen mit Feroz und Dasoweh. Er brachte Dasoweh hinterlistig um. Feroz entkam gerade so dem Tod. Feroz berichtete Hazrat Abu Bakr von seiner und Abnas Treue und bat um Hilfe. Wir sind bereit, jegliches Opfer für den Islam zu erbringen. Es steht geschrieben, dass der heilige Prophet verstarb. Als der heilige Prophet verstarb, war in den Gebieten von Hazarmaut Ziad bin Labid zuständig. Hazrat Ziad bin Labid war ein Gefährte des heiligen Propheten. Hazrat Ziad hatte einen Sohn namens Abdullah. Er kam ansässlich der Baitu Akbasania zum heiligen Propheten mit 70 Gefährten und nahm den Islam an. Nach der Annahme des Islam kam er zurück nach Medina und zerstörte sofort die Götzen seines Stammes Banu Bayaza, die Götzen anbeteten. Dann ging er zum heiligen Propheten nach Mekka und verblieb dort, bis der heilige Prophet nach Medina auswanderte. Dann wanderte er aus. Deswegen wird zu Hazrat Ziad Muhajir Ansari gesagt. Er war sowohl Muhajir als auch Ansari.
Hazrat Ziad war Gefährte des heiligen Propheten in der Schlacht von Badr, Uhud, Khandak und allen anderen Gefechten. Nach der Auswanderung kam der heilige Prophet in Medina an. Als er am Dorf des Stammes Banu Biyaza vorbeiging, sagte Hazrat Ziad: Herzlich willkommen, und bat sein Haus für seine Unterkunft an. Daraufhin antwortete der heilige Prophet: Lass meine Kamelstute frei. Sie wird selbst nach ihrem Ziel suchen. Am 9. Muharram nach Christus ernannte er sallallahu alaihi wasallam am 9. Muharram nach Hijra ernannte er unterschiedliche Personen, um Sadqa und Zakat einzusammeln. Hazrat Ziad Raziyat al-Anhu wurde zum Einsammler der Region von Hazrat Muaz ernannt. Bis zur Zeit von Hazrat Umar blieb er bei diesem Dienst. Nach dem Rücktritt von diesem Dienst zog er sich nach Kufa zurück und verstarb dort am 41. nach Christus. Weiter heißt es über die Abreise von Hazrat Muhajir nach Najran: Von den 11 Truppen, die Hazrat Abu Bakr gründete, reiste die Truppe von Hazrat Muhajir bin Abu Umayya von Medina nach Jemen als letztes ab. Als mit ihnen eine Gruppe der Gefährten der Muhajirin und Ansar war, durchquerte diese Truppe Mekka und ging so Khalid bin Asid, der Bruder von Atta bin Asid und Amr Mekkas mit. Als die Truppe Taif durchquerte, trat Abdurrahman bin As und seinen Anhängern der Truppe bei. Genauso traten Menschen auch verschiedenen Stämmen auf dem Weg seiner Truppe bei. Diese sehr große Truppe schritt fort. Bezüglich der Verhaftung von Amr bin Madi Karib und Qais bin Makhshul heißt es, wie bereits zuvor erwähnt wurde: Amr bin Madi Karib rebellierte, geblendet von seiner Tapferkeit und Stolz gegen die islamische Regierung, und hatte auch Qais bin Abd Yarus mit sich angeschlossen. Die beiden gingen zum Stamm und stifteten sie zu jedem Stamm und stifteten sie gegen die Muslime an und überredeten sie, die Flagge der Rebellion zu erheben. Das Resultat war, dass aus den christlichen Bewohnern Najrans, die dem heiligen Propheten das Versprechen der Neutralität gegeben hatten, auch in ihrem Versprechen zu Hazrat Abu Bakr ihren Eid ordnungsgemäß einhielten. Alle anderen Stämme Amr bin Madi Karib unterstützten und sich gegen die Muslime erhoben. Es war Allahs Macht, dass all die Bewohner Jemens Nachricht über Hazrat Muhajirs Ankunft mit einem großen Heer nach Richtung Jemen erhielten, diese in Zweifel verfielen, dass sie nicht die Kraft haben, sich dem Heer von Hazrat Muhajir zu stellen. Sie waren gerade in diesem Gedanken, als zwischen ihren Oberhäuptern Qais und Amr bin Madi Streit entbrannte. Und trotz dessen, dass sie geschworen hatten, gegen Hazrat Muhajir antreten zu wollen, begannen sie einander Schaden zuzufügen. Letztlich entschloss sich Amr bin Madi Karib, sich mit den Muslimen zusammenzuschließen, und eines Nachts überfiel er mit seinen Komplizen die Unterkunft von Qais und verhaftete ihn und brachte ihn vor Hazrat Muhajir. Hazrat Muhajir beschließt es nicht nur bei der Verhaftung von Qais, sondern verhaftete gleichzeitig auch Amr bin Madi Karib. Er schrieb von deren Zustand Hazrat Abu Bakr und schickte beide zu Hazrat Abu Bakr. Qais und Amr bin Madi Karib wurden vor Hazrat Abu Bakr gebracht. Hazrat Abu Bakr fragte Qais: Hast du die Menschen Allahs folternd und ungerecht behandelnd getötet? Und hast du die Gläubigen verlassend, Ungläubige und Abtrünnige zu Freunden gemacht? Wenn eine klare Straftat von ihm gefunden worden wäre, so hatte Hazrat Abu Bakr die feste Absicht, ihn zu töten. Qais lehnte den Komplott zur Tötung von Dasoweh und seiner Beteiligung daran deutlich ab. Dies war eine Tat, die im Geheimen durchgeführt wurde und für die gegen Qais kein Beweis gefunden werden konnte. Da es keinen Beweis gab, ließ Hazrat Abu Bakr davon ab, ihn zu töten. Er ließ ihn frei. Hazrat Abu Bakr fragte Amr bin Madi Karib, dann war der zweite dran: Verspürst du keine
Blamage, deshalb, dass du täglich verlierst und dass du stärker umzingelt wirst? Wenn du dieser Religion hilfst, wird Allah dich mit den hohen Rängen segnen. Dann ließ er, Radiallahu anhu, ihn ebenfalls frei und übergab beide, also Amr und Qais, an ihre Stämme. Amr sagt, wahrlich, ich werde nun die Ermahnung des Anführers der Gläubigen annehmen und nicht nochmal diesen Fehler begehen. Beide wurden, da es keine deutlichen Beweise gab und aufgrund ihrer Führerschaft ihres Wissens vergeben. Bezüglich der Vergebung dieser beiden Sprechen schreibt Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu, ein weiterer Autor. Hazrat Abu Bakr war weit vorausschauend, Herr eines tiefgehenden Blicks und schaute auf das Ende. Wo Härte notwendig war, wandte er Härte an. Wo Vergebung und Nachsichtig benötigt war, war er vergebend und nachsichtig. Er hatte das Verlangen und den Wunsch, die zerstreuten Leute der Stämme unter der Flagge des Islams zu vereinen. Seine weise Politik war es, den verfeindeten Stammesanführern nach der Rückkehr zur Wahrheit nachsichtig zu sein. Als er die abtrünnigen Stämme in Jemen zum Gehorsam brachte und sie die Autorität und den Triumph der islamischen Herrschaft, die Macht des Respektes und Sieges der Muslime und den Fortschritt ihrer Härte bezeugen ließ, bekannten sich die Stämme zu ihm, wurden der islamischen Regierung gegenüber gehorsam und akzeptierten den Gehorsam des Khalifen, des Propheten. Abu Bakr erachtete es als angemessen, sich mit den Oberhäuptern der Stämme zu versöhnen und anstatt Härte mit Sanftmut und Gnade zu verfahren. So hob er ihre Bestrafung auf, unterhielt sich sanftmütig mit ihnen und nutzte ihren Einfluss innerhalb der Stämme für das Wohl des Islams und der Muslime. Er vergab ihre Fehler und hatte einen guten Umgang mit ihnen. Mit Qais ibn Abd Yarus und Amr bin Abd Qarib hatte er genau diesen Umgang. Sie beide gehörten zu den mutigen und intelligenten Arabiens. Hazrat Abu Bakr missfiel es, ihre Fähigkeiten zu vergeuden. Er bemühte sich darum, sich aufrichtig im Islam zu machen und sie aus der Unentschlossenheit zwischen Islam und den eingefleischten Angewohnheiten herauszuholen. Abu Bakr ließ Amr ibn Mahdi Qarib frei. Nach diesem Tag wurde Amr nie wieder abtrünnig, sondern nahm den Islam an und verbrachte ein gutes Leben als Muslim. Allah half ihm und er spielte eine wichtige Rolle bei den islamischen Siegen. Auch Qais bereute seine Handlung. Abu Bakr vergab auch ihm. Durch das Vergeben dieser beiden arabischen Oberhäupter ergaben sich äußerst weitreichende Folgen. Abu Bakr radiallahu anhu vereinte in einer solchen Weise ihre Herzen, die nach dem ersten Bürgerkrieg durch Furcht oder Gier zum Islam zurückkehrten, und vergab Schas ibn Qais. Ähnlich fesselte Sadiq ihre Herzen und wurde zum Meister ihrer Herzen. In der Zukunft wurden diese Leute zum Mittel der Hilfe des Islam und Macht der Muslime. Es gab also keinen Zwang, sondern sie nahmen den Islam vom Herzen an und gehorchten Hazrat Abu Bakr. Hazrat Muhajir brach aus Najran nach Lahadija auf, und als die Reiter ihrer Gruppe umzingelten, baten sie um Sicherheit. Doch Muhajir weigerte sich, ihnen Sicherheit zu gewähren. Daraufhin teilten sich die Leute in zwei Gruppen. Eine dieser Gruppe bekämpften Hazrat Muhajir in Ajib. Ajib ist ein Ort in Jemen. Einige Reiter von Muhajir bekämpften unter der Führung von Hazrat Abdullah die Leute auf dem Weg nach Achabas, und die flüchtenden Feinde wurden auf jedem Weg getötet. Als im Ort Yalab in Jemen Banu Ak rebellierten, wurde ihnen der Name Chabis gegeben, und der Weg, auf dem der Kampf gegen diese unübelgesinnten und niederträchtigen Leute erfolgte, wurde später Tariqul Chabis genannt. Über die Ankunft von Hazrat Muhajir in Sanaa wird geschrieben: Hazrat Muhajir brach aus Ajib auf und kam in Sanaa an. Dort erteilte er den Befehl, die verschiedenen flüchtenden Stämme zu verfolgen. Wen immer von ihnen die Muslime ergriffen, töteten sie, und es wurde keine Rebellion vergeben. Aber jene, die sich außer den Rebellen entschuldigten, ihnen wurde vergeben.
Den Kriegsführenden und Grausamen vergab er nicht, aber den restlichen vergab er. So wurde gemäß ihrem bisherigen Zustand behandelt. Sie wurden gemäß ihrem bisherigen Zustand behandelt und man hoffte bei ihnen auf eine Reform. Dies war eine der Erwähnungen. Die nächste Erwähnung wird etwas länger, deshalb höre ich an dieser Stelle auf. Zukünftig wird sie inshallah erzählt werden. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.